So, grüß dich zurück bei Juiced 2. Ich habe etwas überlegt. Ich wer heute auch auf einen ganz bestimmten Kommentar eingehen. Und zwar anheuern. Und zwar, wen hammer dann alles? In Jason de la Quinn, die Tamara. In Joe Five-O, die Melissa Stone. Okay. Jackson Marcus in Perez, Taro Yoshida. Nö. In Karl. Nö. In Scott. Nö. Die Rachel. Nö. Die eine da hat einen relativ lieben Grinser gehabt. Ja, den nemmer. Das is geil. Die hat einen relativ. Boah, bist du deppert. Ja, da müssen wir aber noch viel Geld machen, dir sag ich's. Egal, wir sind zu zweit. Jetzt schaust, Adelheid, dir sag ich's. Okay. Dann müssen wir Rennen fahren, hilft nix. Ah, die sechste Liga können wir auch schon betreten. Cool. Was ich jetzt aber nicht weiß, hat die, warte mal. Also jetzt bin ich wieder rausgegangen aus dem Scheiß. Karriere. Ja, Karriere mit Lehre heißt's immer so schön. Hat die eine eigene Gurken oder nicht? Na wurscht, schauen wir mal. Warte mal. Werkstatt. Wir benötigen. Wer bist du? Ah, das war unsere erste Schnullerbacke. Auswahl. Leistungsmods. Was haben wir denn da? Auto bearbeiten. Na holla die Waldfee. Ja, gehen wir's an, hilft ja nix. Ja. Es hilft uns nix, da müssen wir durch. Herausforderungszeit 1 Minute und 11 Sekunden. Na, das wird scheißhappig. Na? Das hier ist wie bei der Rundenzeit-Herausforderung, aber wenn du die Bande triffst, ist es aus. Wenn ich die Bande treffe, ist es aus. Na gut, Frieda. Nieder mit der Frieda. Also, falscher Ausdruck gewesen, gell? So was sagt man eigentlich nicht zu seinem besten Zugpferd. Boah, das war knapp. Ich werd das müssen so angehen. Da unten kommt jetzt da eine Linkskurve. Ist in Ordnung. Hirn angespeichert und übermittelt an den kleinen Finger. Obwohl der kleine Finger nix tut. Ach, so eine faule Sau. Das kann verdammt knapp werden. Das hab ich so im Urinstein. Das ist jetzt aber nicht der herkömmliche Urinstein. Na, das ist der, was am Westbahnhof gelegen ist. Das wird knapp! Aufgabe erfüllt. Boah. Okay. Ich bin schon zufrieden, wenn wir's geschafft haben. Wortwörtlich. Ja, komm, Herst, lass umspringen, lass umspringen, die Prämie. Genau, Auto bearbeiten, Herst. Ja. Paket installieren. Ansaugsystem. Rage. Sicher wolle mer Rache. Rage. Rache. Getriebe. Da stehen zwar nirgendswo Werte dabei, aber wir nemmen da das Keife oder Keifen Turbosystem Venom, ja sicher, als, wie sagt ma, ja, als Anlehnung an die gute alte Black-Metal-Truppe Venom oder Metal-Truppe, gell? Ja. Visuelle Mods, was gibt's denn da leicht? Was gibt's? Scheinwerfer? Ach so. Nee. Seitenschweller. Wieso haben wir da keine Seitenschweller oben? Hä? Felgen. Was gibt's da? Dach. Okay. Na, Lenkrad, das bleibt. Getönte Scheiben. E. So. Sehr gut. Warum net? Das is jetzt aber net eaner Ernst, oder? Wo ist da bitte unangebrachter Sprachgebrauch? Ist das erlaubt, Spiel? Hä? Spiel, du machst mich fertig. Ich will sowas net, mein Gott. Was nemmen mer denn? Ja, verbleiben mer so, Kalifornien und fertig. Soll angeblich ein sehr schöner Staat sein. Auto begutachten. Zurück. Die vordere Stoßstange, ich hätt a Idee gehabt, wart einmal. Was gibt's denn da? Nemmen mer doch glatt, was gibt's da vorn? Zur Kasse bitte. Mods kaufen. Ja. Na bitte, das Auto nimmt ja immer mehr quasi irgendwas an. Aufkleber, Editor. Na, auf das Auto tun mer aber keine Aufkleber auf, weil das schaut so auch relativ gut aus, gell? Sehr gut. Wow. Also das Auto, das, wenn ich mir das selber leisten kann, ich hab aber das Geld leider net, gell? Es kostet mir zu viel. Es kostet mir viel zu viel Geld. Viel zu viel Geld und viel zu viel Nerven. Wir werden jetzt aber trotzdem, hätt ich gesagt, gewinne ein Last Man Standing Rennen. Ja, wir müssen net das fahren. Dann haben wir, glaub ich, das auch fertig. Banzai! Aber wir brauchen eh Geld für unser Mizi. Die will auch bezahlt werden, gell? Also ich find das eben, wie das du gschrieben hast, Ronny, das System da mit die Herausforderungen is bei weitem besser. Weil so weißt wirklich, du hast da das Dings, die Mod zum Beispiel, die, weiß ich net, was ist zum Beispiel, Leistungsmods oder sonst irgendwas, dann weißt du, das hast du selber da spielt. Willkommen bei Last Man Standing. Das hier ist für Leute mit cooler DNS, weil dieses Rundstreckenrennen absolute Präzision erfordert. Wie bei der Perfekte-Runde-Herausforderung werden Autos beim Zusammenstoß mit der Bande eliminiert. Übrigens wird man fürs Anrempeln anderer Autos nicht bestraft. Achte daher auf aggressive Fahrer. Na wirklich? Machst mi jetzt fertig, Spiel? Macht's euch auf a kurze Folg gefasst oder auf a, ja, nicht sehr spektakuläre. Auf Einsatz warten. Ist das ein Zottelarsch. Du hältst dich wohl für lustig, wie? Natürlich. Ich bin ja der Hauptcharakter in dem Spiel, du bist ja nur Nebenprotagonist. Ist unglaublich. Ah. Jetzt schau ich nur grad, wo fährt denn unser Teamkollege? Oder fährt der net mit? Das ist jetzt nicht der richtige Zeitpunkt. Was, zum Flirten? Das ist immer der richtige Zeitpunkt. Wie schlecht. Gell? Da schaust du, wa? So, jetzt schauen wir der Frieda auf die Finger. Hui! Boah, also die Gurken geht jetzt schon saugeil. Wagen 1 verliert eine Position. Wagen 7 verbessert sich um eine Position. Muss ich der einen eigenen Wagen kaufen, mein Kollegen? Seinen Nitros förmlich die Strecke ab. Muss ich meiner Kollegin selber Auto kaufen oder fährt die mit unseren? Naja, wir werden das noch außerfinden. Das Let's Play wird eine Zeit dauern. Neue schnellste Runde für Wagen 8. Wagen 7 läuft wie geschmiert. Persönliche Rundenbestzeit. Na klar, mit dem Kernöl auf die Reifen muss es geschmiert laufen. Mein Gott, na. Du tankst ja auch lieber BP als Schweinebrunze. Alter, wie gängen Draufgetreten und schon macht Wagen 2 einen Platz gut. Wie gängen denn die Boliden dann bitte, wenn's du mal mit die Leistungsmods höcher um bist? Ja, Alter. Da denkst du wirklich, dei Schwein pfeift. Wagen 3 rutscht eine Position nach hinten. Neue persönliche Rundenbestzeit für Wagen 8. Neue schnellste Runde für Wagen 5. Neue schnellste Runde für Wagen 2. Aber ich werd demnächst einmal ein Video machen, warum ich auf meinem Kanal so agier, wie ich agier. Das ist das Gschickteste. Bin ich grad dahinter gekommen. Huhu, das war jetzt, huhuhu, knapp. Is er liegen geblieben? Mal ein ordentliches Nitro-System, das Wagen 4 da auspackt. Und sich dabei in die Hose kackt. Jo. Is in Ordnung. So, jetzt. Die Investition in Nitros zahlt sich aus für Wagen 3. Eine enorme Steigerung und persönliche Bestzeit für Wagen 3. Wow, das war eine persönliche Bestzeit für Wagen 1. Sorry, dass ich jetzt grad nix red, aber ich will net schon wieder von vorn anfangen, drum fahr ich jetzt ein bissel leiserer. Komm, so. Und das stellst du jetzt vor mit knapp 30 Wagen, so à la NASCAR. War das geil. Und holt einen Platz auf. Boah! Also jetzt is mir mal kurz das Hoserl owigrutscht, ich sag es. Boah! Was, noch a Runde? Alter! Also mit so einem Rennen fühlst du ganz fuig, ehrlich. Wagen 7 hat gerade eine persönliche Rundenbestzeit aufgestellt. Na wirklich, ach so ein Pferd. Wagen 2 ist auf dieser Strecke zu Hause. Eine persönliche Bestzeit. Da freut sich die Adelheid. Wir müssen einmal schauen, wie das funktioniert, dass wir den Teamkollegen auch mitnehmen in so ein Rennen. Das tat mir am meisten jucken, wie das funktioniert. Wagen 6 drückt auf den magischen Knopf und geht voll ab. Das kann ich auch, aber nur sehr begrenzt. Wagen 8. Oh ja! Weiter. Wenn er fällt, dann schreit er. Ich würd sagen, wir schauen uns einfach einmal eine Siegesfeier an. Ich mein, viel passieren wird eh net. Die zwei Damen links und rechts, die haben so ein bissel mit dem Darmverschluss, drum springen sie so unkomisch umetum. Aber wisst ihr, was mir jetzt grad aufgefallen ist? Also eine geile Karre haben wir schon, muss ich schon sagen. Da bin ich ja grad stolz auf mich. Okay. Wie setzt ich sie ein? Das ist die große Frage. Team-DNA. Feuer? Wahrscheinlich feuern, ne? Wir haben hier eine ganze Reihe brandneuer DNS-Erfolge für dich. Jedes Mal, wenn du einen Erfolg schaffst, sowie 50 Mal erfolgreich zu überholen, entwickelt sich deine DNS und das jeweilige Gen bekommt noch eine Markierung. Ja, das freut mich für die, aber zurück. Ich möcht wissen, was ich mit ihr anstellen kann. Hä, net. Ja. Ich will da eigentlich nur. Genau. Na. Ja, das passt. Das is so, das hat so was Altomerisches. Ja, warum net? Knallrot is die Farb. Knallrot, bitteschön. Klein Kenny hat nen Knall. Ja, sicher, Zaubel-Spiel. Gut, jetzt gehn wir mal wieder zurück außer. Ich weiß nicht, wir schauen jetzt einmal. Autotandler. Muss ich ihr a Auto kaufen? Wart einmal. Jetzt schau ich mal in die nächste Liga vielleicht. Oh. Oh. Was brauch ich da, was brauch ich da? Ich will so was haben. Toll! Ja. Okay, das is so ziemlich auf. Oh, bist du deppert. 500.000 Punkte. Gewinne ein Teamrennen. Spiel, was brauch ich da für Auto? Mindestens Dritter bei einem Ausdauerrennen. Ich sieh schon was. Ich schau jetzt dann einfach mal wieder in den, können wir da was tun? Okay. Ich hab grad eine Erkenntnis gewonnen. Ich hatte gerade eine Erkenntnis. Macht's euch auf ein sehr langes Let's Play gefasst. Aber darf ich da was verraten? Was ganz was aus dem Herzen Ehrliches, was ich wirklich, wirklich ernst mein. Und wenn das Let's Play 200 Episoden hat, is es mir scheißegal. Dir sag ich's. So. Na, wir werden Sion zum Rennen. Wir haben da noch was. Ja. Weißt was? Das wird halt a bissel a längere Episode, das machen wir noch. Ja, mein Gott. Ich hab eh schon mal gesagt, wer sich a Stund beim Kranken an der Kist schon anschauen kann, der überlebt die halbe Stund auch. Ja, is so. Spürt noch einmal den Druck auf Exit Pressure. Das ist kein Spaziergang. Willkommen bei einer weiteren Rundstreckenelimination. Ich verhalt mir jetzt jeglichen Witz über die Toilette, gell? Und über meine Darmausgänge. Unser Rotschopf Frieda. Hihi! 100 Überholmanöver. Wow, macht mir das jetzt zu einem besseren Menschen? Na hör uff halt. Für das hab ich gearbeitet, 100 Überholmanöver lang. Boah! Frieda, so wird das aber nix. Die Investition in Nitros zahlt sich aus für Wagen 3. Boah! Frieda, was fährst denn zusammen heut für en Schas? Wagen 2 hat gerade seine neue Bestzeit für diese Strecke aufgestellt. Ja, das war sehr miserabel, Junge. Also da muss ich dir wirklich recht geben. Aggressiver Fahrstil von Wagen 4. Wagen 4 an der Spitze. Hui! Also das wird am Ende brutal wahrscheinlich. Ich sieh schon, das Let's Play wird am Ende so brutal. Neue schnellste Runde für Wagen 4. Ja, da kommst du aber früh drauf. Jetzt sind wir schon in der dritten Liga dieses ganzen Scheiß. Und jetzt kommst du erst drauf, dass du besser werden musst. Du bist ja so eine Backpfeife. A verlafene. Schrecklich. Genau, Frieda, so fährt man. Genau so. Mensch, hat die Frau Eier in der Hosen, dir sag ich's. Wagen 2 ist hier raus. Ja! Legende Liga 7. Kriegen wir jetzt neue Autos? Ich hoffe doch, wir kriegen neue Autos. Neue Blechkarren für die Frieda. Frieda vor, noch ein Tor. Die Frieda is unser Bauerntramperl und die Anna im Fallout 4 Let's Play, das wird so der richtige, ja, das wird der richtige Psychopath, aber du wirst alles noch sehen. Ja, gespeichert is. Wir werden das nächste Mal damit beschäftigt sein, herauszufinden, welche Autos dass wir da brauchen. Zurück. Wisst ihr was, das können wir aber gleich machen. Werkstatt, nicht Auto, nicht Werkstatt. Hö, den Skyline da, weißt du, da lass ich nix drüber kommen. Na. Nicht einmal meine Hand, wenn ich sehe, dass du auf die Schnauze fallst. Ah, da, schau, seitlich Liga, Standardklasse 7. Spitzenklasse, ah, okay. Spitzenklasse 5. Ja, aber wieso? Den haben wir ja schon. Was ist da jetzt der Unterschied zu unserem? Ich versteh's nicht. I don't know. Ach so, bei die Höcheren fangt die Standard. Weißt was? Boah, Entschuldigung. Ich glaube, wir werden uns das das nächste Mal aussuchen. Weil ansonsten hau ich da, sonst verliere ich mich da drin jetzt. An Evo 8 herrichten. Standardklasse Liga 6. Ich bin jetzt einmal ganz gemein. Ob wir dieses Auto nehmen oder nicht, das erfährst du dann, wenn die nächste Folge aufploppt. Ich hoffe, du bist dann wieder dabei. Bis zum nächsten Mal. Baba.